Das ist eine Geschichte, also für Kinder. Märchen sagt man. Märchen. Märchen वो स्टोरीज होती हैं जो बहुत पुराने टाइम से चलती आ रही है, जिनको बच्चे बहुत ध्यान से सुनते हैं. परी कथाएं. मैशन, दंत कथाएं. वो कभी ऐसा हुआ भी था कि नहीं हुआ पता नहीं. आवर मैशन में इनकी खास बात होती है, इसमें जानवर भी बात करते हैं, इनमें पेड़ पौधे भी बात करते हैं आपस में. ठीक है, जानवर आदमी से भी बात कर लेता है, पेड़ भी बोलने लगता है. ओके, also das sind dann interessant für Kinder und hier bekommen wir alles, eigentlich Wortschatz, Grammatik, alles, und sie sind ganz einfach geschrieben, so können wir einfach verstehen. Aber hier beginnen wir mit der Geschichte und Sie sollten alle neue Wörter selbst schreiben. Am Ende frage ich, okay, nach diesen Wörtern. Die Bremer Stadtmusikanten, the city musician of Bremen. Bremen के city musician. Ein Märchen von Marie G. Wiener. Also Marie G. Wiener hat diese Geschichte geschrieben. Märchen. Hier ist der Esel. Esel, verstehen Sie schon? Esel ist hier. Hier ist der Esel. गधा है यहाँ पे. ist alt und müde. Ist alt und jetzt hat nicht, also Kraft. Ist jetzt nicht, also Macht. Kräftig ist nicht mehr. Also ist alt geworden. Das ganze Leben hat gearbeitet und jetzt ist zu alt zu arbeiten. Wir arbeiten auch. Wenn wir jung sind, dann arbeiten wir, aber wenn wir alt sind, dann können wir nicht so gut arbeiten. Ja. Also so ist natürlich auch mit anderen Lebewesen. Also hier ist der Esel. Ist alt und müde. Sitzt im Gras neben der Straße. Sitzt hier einfach. Ist sehr traurig. Da kommt ein Hund. Also ist traurig, sitzt hier, aber dann kommt ein Hund. Der Hund heißt Packen. Hallo, Graupferd. Packen, der Hund spricht mit dem Esel. Hallo, Graupferd. Das heißt, der Esel heißt Graupferd. Grey Color के घोड़े. Also das verstehen Sie? Graupferd. Spricht mit dem Esel. Hallo, Graupferd. Das ist der Name. Sagt Packen. Packen, der Hund. Packen sagt, wie geht's? Gar nicht gut, Packen, sagt der Esel. Ich bin alt und müde. Ich kann nicht mehr arbeiten. Mein Meister ist sehr böse. Also böse bedeutet keine nette Mensch. Ja? Kein netter Mensch. Keine nette Person. बुरा आदमी है यार, क्या बताऊं. will mich verkaufen. Verkaufen für Leder und Hundefutter. Wenn der Esel alt ist, dann verkaufen Menschen so Esel. Wofür? Für Leder und Hundefutter. Leder और कुत्ते का चारा बन जाए उसके लिए बेच देते हैं पुराना को, ओल्ड को. काम तो कर देते. लेदर इज लेदर, चमड़ा. यस, फॉर लेदर एंड hundefutter. और कोई काम की है नहीं भाई, ओल्ड हो गए तो कुछ जो आए पैसा वही ठीक है, कुछ तो आया अपने. So der Meister von dem Esel denkt daran und hat vielleicht das gehört und ist sehr traurig. Ganzes Leben habe ich für ihn gearbeitet und jetzt will mich verkaufen für Leder und Hundefutter. Also ist enttäuscht. He is very disappointed. Wohin gehst du dann, Graupferd? Fragt Packen. Ich gehe nach Bremen. Sagt der Esel. Nach Bremen? In die Großstadt? Große Stadt? Fragt Packen. Der Hund.
Ja, sagt Graufeld. Ich habe einen Bruder in Bremen. Mein Bruder ist bei der Stadtmusik in Bremen. Stadtmusik. Ezel that. Already. Brother of Ezel. Okay. Graufeld. गधे का भाई ऑलरेडी ब्रेमन में काम करता है. Got that. कोई सिटी म्यूजिशियन ग्रुप है Musician, कोई हाँ. या मे बी फॉर द सिटी इज वर्किंग. एयर ब्लास्ट. Blast. दिस ट्रम्पेट है पों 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 ट्रम्पेट है. आज जो एयर ब्लास्ट Sing. Yeah. या उससे आवाज निकालता है ट्रम्पेट. Ich gehe auch nach Bremen. Ich will die Harpe spielen. Harpe. Haben Sie Ahnung, wie Harpe aussieht? Harpe ist auch dann Musikinstrument. Also wie sieht Harpe? Ich soll euch zeigen. Musikinstrumente. Harpe. Er will Harpe eigentlich. So sieht Harpe. Der Bruder blessed Trumpet. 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 Trompeter. Trompeter ist Pom. Klar, Yeah. das Bruder von Ezel und er will dann Harpe. Genau. Also Musikinstrumente sind das. Ezel will blessed harper. Ja, Okay. er will Harfe. Eigentlich. Yeah. Er braucht einfach Arbeit. Mhm. Er will nicht sterben. Deshalb hat er dann den Meister. Also, Yeah. heimlich ist er gekommen. Der Meister will eigentlich Verkaufen. ihn verkaufen. Mhm. Also, er ist dann heimlich gekommen. Ansonsten verkauft er. So, er hat jetzt einen Plan. Esel hat einen Plan. Yeah. Er geht nach Bremen. Zu Fuß natürlich, nicht mit dem Zug. Okay? Ich habe einen Bruder in Bremen. Mein Bruder ist bei der Stadtmusik in Bremen. Er bläst die Trompete. Ich gehe auch nach Bremen. Ich will die Harfe spielen. Yeah. In der Stadtmusik in Bremen. Aber warum bist du so traurig, Packen? Also er hat gesagt, warum er traurig ist. Aber warum bist du traurig? Du siehst auch traurig aus. You are also looking sad. Why? Warum bist du so traurig, Packen? Fragt der Esel. Ich bin alt und müde. Also, die gleiche Geschichte. Ja? Ich bin alt und müde, sagt der Hund. Mein Herr jagt oft und ich bin langsam. Jagen, verjagen. Glück. Also er jagt, verjagt oft. Ich bin langsam. Natürlich, wenn man alt ist, ist dann man nicht so schnell. Mhm. Ja, man wird langsam. Langsamer. Mein Herr will mich nicht mehr füttern. Das ist das Problem. Also, der Hund hat auch das Leben lang gearbeitet. Jetzt ist er auch alt und müde. Aber der Mensch will ihn, also der Meister, will ihn nicht mehr füttern. Füttern ist feed. Er will nicht mehr füttern. Er will mich totschlagen. Totschlagen. उसका बस चले तो मार पीट पीट के मार दे मुझे. Totschlagen. Er will mich totschlagen. Totschlagen? sagt der Esel. Komm mit mir nach Bremen zur Stadtmusik. Ich spiele die Harfe und du schlägst die Trommel. Trommel. Verstehen Sie Trommel? Trommel. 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 Drum. Trommel. Harfe, Trompete und dann Trommel. Oh mein Gott, nein. Trommel.
Musik, Instrument. Ja, hier, das wird dann Trommel. Okay? Also, kann das dann. Ja. Trommel. Ja. Komm mit mir. Ich spiele die Harfe und du schlägst schlagen. Du schlägst die Trommel. Kannst du Trommel packen? Trommeln? Trommel ist Nomen und Trommeln. Kannst du trommeln? Oh ja, Jack Packen, der Hund, ich kann sehr gut und laut trommeln. Ich komme mit nach Bremen, Graufeld, ich komme mit. Der Esel und der Hund gehen jetzt in den Wald. Akkusativ, sie gehen in den Wald. Akkusativ. Bewegung gibt es da, also Akkusativ. Ja. In den Wald. Nicht in den Akkusativ. Also, der Esel ist müde und der Hund ist müde, also beide sind müde jetzt. Aber der Esel ist nicht mehr traurig. Früher war der Esel traurig, Ja. weil er allein war. Ja. Jetzt sind sie zwei. Ja. Also, sie sind jetzt zusammen, die beiden sind jetzt nicht mehr so unglücklich. Jetzt haben sie mindestens jemanden dabei. Sie haben einander. Hund ist. Der Esel ist nicht mehr traurig und der Hund ist auch nicht mehr traurig. Der Esel und der Hund gehen langsam durch den Wald und singen. Die beiden singen. Die Stadtmusik in Bremen, Stadtmusik, die spielt so laut und schön. Wir sind zwei Musikanten, Musician. Der Hund und der Esel. Die beiden, sie sind Musikanten geworden, plötzlich, die auch nach Bremen gehen. Da sitzt eine Katze neben der Straße, dritte Person. Ja. Okay? Zwei waren auf dem Weg, jetzt die beiden gehen zusammen in den Wald. Jetzt, sie finden hier auch eine Katze sitzt Straße. Ist sie auch alt und müde? Eine alte, müde Katze, graue Katze. Eine alte, müde, graue Katze. Sie ist sehr traurig und weinen. Also sie ist traurig, sie weint. Nur nicht glücklich. Hallo, alte Bartputzer, die beiden sehen sie weinen, sie weint. Die Katze weint. Hallo, alter Bartputzer. Also, so heißt die Katze. Bartputzer. Bart, Daddy. Daddy der Tiger. Bartputzer. Vielleicht. Sagt der Esel, warum weinst du? Fragt der Hund. Jetzt, der Hund fragt. Ach, sagt die Katze, ich bin sehr alt und ich habe keine Zähne. Ja. Ich bin alt und ich habe keine Zähne. Ich fange keine Mäuse mehr. Mäuse. Ich habe keine Zähne, dann kann ich auch keine Mäuse fangen. Fangen ist catch. मेरे को पकड़ में नहीं आते चूहे. Ja. Ich bin sehr alt, ich fange keine Mäuse mehr. Und भूख मरने की वो बता रही है. Meine Frau will mich nicht mehr füttern. Oh, schade. Meine Frau will mich, sie hat dann auch vielleicht das ganze Leben was gemacht. Meine Frau will mich nicht mehr füttern, sie will mich ins Wasser werfen. Oh, schade. वो तो मुझे पानी में फेंक देगी कभी भी. Sie will mich ins Wasser werfen. Throw. Was soll ich tun? Ich kann nicht verstehen. Kannst du singen? Fragt der Esel.
Oh ja, sagt die Katze, ich kann sehr gut und laut hoch singen. Miau. Komm mit nach Bremen, sagt Graufert. Graufert, der Esel. Ja. Der Esel. Nach Bremen in die Großstadt. Fragt die Katze. Die fragt, nach Bremen in die Großstadt? Ja, sagt Paken, wir gehen nach Bremen zur Stadtmusik. Graufert spielt die Harfe, ich trommle und du singst. Ja. Gut, sagen alle drei, wir gehen nach Bremen zur Musik. Der Esel, der Hund und die Katze gehen durch den Wald. Ja. Akkusativ, Yes, sir. durch den Wald. Sie singen, alle vier singen, drei sind da. Sie singen, der Esel spielt die Harfe, der Hund, er trommelt laut, die Katze singt, jodelt und manchmal sie miaut. Also sie singt eigentlich. Die Katze. Die Katze singt. Es ist Mittag, jetzt schon Mittag. Nun, 12 से 3 बजे के बीच का टाइम. Es ist Mittag. Sie kommen zu einem Bauernhof. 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 Bahnhof. Bauern. Farmhaus. Bauernhof. Ja. Auf dem Zaun, उसकी बाड़ पे, किसी खेत की बाड़ पे, फेंसिंग पे, Zaun. Auf dem Zaun vor dem Bauernhof sitzt ein Hahn. Murga. Der Hahn kräht und kräht. Kuckuck. Nein. Kakerlake. Er kräht sehr laut. Guten Tag, Rotkopf, sagt der Esel. Guten Tag, Rotkopf. Rotkopf? Hen? Lal Sir Wale. Also das ist der Name eigentlich. Rotkopf. Rotkopf. Das ist der Name. Guten Tag, Rotkopf, sagt der Esel. Warum krähst du so laut? मुर्गा दिन में सुबह सुबह तो समझ में आता है, दिन में तो जरूर तकलीफ में है. Warum krähst du so laut? fragt die Katze. Now, कौन किसको पूछ रहा है? देखो, गधे को बात करनी थी कुत्ते से, बिल्ली आई तो कुत्ते ने खुद बात करी. नॉर्मली एक दूसरे के बैरी होते हैं, एंड देन नाउ बिल्ली खुद आगे बढ़ के इससे बात कर रही है. मतलब जानवर तो जानवर का दुख समझ रहे हैं, आदमी नहीं समझ रहे. Das ist das Problem. Verstehen Sie? So, wir Menschen sind sehr selbstsüchtig. Wir verstehen nicht. Aber die Tiere verstehen. Das ist eigentlich hier. Okay, klar. Guten Tag, Rotkopf, sagt Esel. Auf die Katze. Die Katze. Fragt die Katze. Ja. Und guten Tag, Rotkopf, fragt die Katze. Ach, sagt der Hahn. Morgen ist Sonntag. Der Hahn sagt, morgen ist Sonntag. Morgen kommt Besuch. Besuch kommen, Gäste kommen. Besuch. Morgen kommt Besuch means कल गेस्ट आ रहे हैं हमारे यहाँ. Morgen kommt Besuch. Morgen will mir die Köchin den Kopf abschneiden. Kopf abschneiden. कल का बचा हूँ मैं तो. कल मेरी गर्दन उतारी जाएगी. Kopf abschneiden. Schneiden is to cut. Abschneiden, separate कर दी जाएगी. Morgen will mich die Köchin kochen. She wants to cook me in der Suppe. Oh my God. Also, in der Suppe. मेरा बनेगा कल सूप. खातेदारी देश की होगी. Darum krähst du laut. Und das ist der Grund, dass ich so laut krähe. Komm mit, Rotkopf, sagt der Esel. Wir gehen nach Bremen zur Stadtmusik. We'll go to Bremen for the city music. Sagt der Hund, du hast eine gute Stimme.
तेरी तो आवाज का क्या कहना. Sagt die Katze, komm mit nach Bremen zur Stadtmusik. Graufeld spielt die Harfe, Packen trommelt und du und ich, wir beide singen laut und schon. Oh, das ist gut, sagt der Hahn. Ich komme auch nach Bremen zur Stadtmusik. Das hat er gesagt, da diese Idee hat ihm sehr gut gefallen. Ja, Sie verstehen mindestens das Problem und jetzt kann er weiterleben, glücklich mit anderen Freunden. Ja, so ist es. Ich singe. Er hat gesagt, ja, ich singe. Der Esel, der Hund, die Katze und der Hahn marschieren weiter. Marschieren. They march. Gemacht, ja. Ja, march. Wir haben das Verb auch schon in Lektion 1 gelesen. Ja. Die Nazi marschierten, na? Ja. Hitler und Nazi, okay. So, sie vier, alle vier marschieren. Sie sind Stadtmusikanten, sie marschieren durch den Wald. Der Esel, sie marschieren weiter, further. It should be weiter. Sie sind alt und müde, alle vier, aber sie sind nicht mehr traurig. Jetzt haben sie Partner. Es ist Abend, okay, die ganze Zeit waren sie unterwegs. Jetzt ist Abend, der Esel Graufeld, der Hund Packen, Bartputzer, die Katze und Rotkopf, der Hahn, kommen in einen Wald. Now they are coming in some jungle. Wo schlafen wir? Fragt der Esel. Wo schlafen wir? Fragt der Esel. Unter dem Baum, sagt der Hund. पेड़ के नीचे सोएंगे और कहाँ? Aber es ist kalt. Sehr kalt. Und sie können nicht schlafen, leider. Da ruft der Hahn, dort drüben ist ein Haus. Der Hahn war hier oben. Er konnte von oben sehen. Er sagt, hallo, dort drüben, over there, es gibt ein Haus. Dort drüben ist ein Haus. Ist sehr Licht. I can see light. Also das bedeutet, es gibt Menschen. Da kann man auch etwas richtiges essen vielleicht. Oder wir können in das Haus gehen. Vielleicht. So denken Sie. Ich sehe Licht. Das Haus ist nicht weit. Wir gehen zu dem Haus. Wir gehen zu dem Haus. ऐसी क्यों नहीं बोला उन्होंने ये गहन ना खाउजे खुद का थोड़ी है okay also wir gehen zu dem Haus we will go to that house da zu wir gehen zu dem Haus zu dativ zu rufen die vier aha alle zusammen sagen rufen bedeutet hier zusammen sagen dort ist es nicht kalt sagte der Hund, und vielleicht bekomme ich einen Knochen. Knochen, हड्डी में जाए इसका पता. Knochen, also man träumt von Lieblingsessen, da. So Knochen. Ich habe großen Hunger. Und ich, sagte die Katze, vielleicht bekomme ich Milch. Ja, wir gehen zu dem Haus, rufen die vier. Der Esel, der Hund, die Katze und der Hahn gehen zu dem Haus. Es ist nicht weit. And it's not far. Das Haus ist groß. Okay. Das Haus ist groß, sehr groß. Es ist ein Räuberhaus. Räuberhaus? Mein Gott. Verstehen Sie Räuber?
डाकुओं का घर, हम्म, रॉयबर हाउस, Robber. देर एजल गेट zu dem Fenster, गधा जो है विंडो के पास जाके देखने की कोशिश करता है। Er geht zu dem Fenster, was siehst du? fragt der Hund, was kannst du sehen? Was ist der? sagt der Esel, einen Tisch mit gutem Essen. Er sieht hier, mit gutem Essen gibt es einen Tisch. Einen Tisch. Ich sehe einen Tisch mit gutem Essen und Trinken. Essen und Trinken. Und die Räuber sitzen und essen und trinken. Oh mein Gott, sie trinken aber. Was tun wir? sagt der Hund, wir machen Musik. Antwortet der Esel, wir machen schöne laute Musik. Der Esel steht unter dem Fenster. Der Hund steht auf dem Esel. Ja. Der Hund steht auf dem Esel. Und dann die Katze jetzt die Katze steht. Auf dem Hund. Die Katze steht auf dem Hund. Und der Hahn steht auf der Katze. Alle ein auf dem anderen. Das ist sehr bekannt eigentlich, diese Szene. 1, 2, 3, los! Los bedeutet, alle beginnen zusammen. Ja? Pom, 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 miau, miau. Also sie singen alles zusammen, laut und schön. Sie wollen vielleicht Angst machen. Angst machen, डराना चाहते हैं शायद रात के अंधेरे में गा के। 1, 2, 3, los! Alle zusammen, ruft der Esel. La la la, la la la, schreit der Esel. Wow, wow, bellt der Hund. Miau, miau, miau die Katze. Kikriki, kikriki, kräht der Hahn. Also die alle vier singen zusammen schon laut und gut. ja ich verstehe. Die Musik ist so laut, dass ein Fensterglas bricht. Fensterglas. Okay. Broke. Yes. Even Fensterglas की खिड़की का एक ग्लास भी टूट गया। इतना बढ़िया गाया। Loud. Und die Räuber, and what happened with the robbers? Die Räuber springen schnell auf und laufen in den Wald. Sie konnten nicht verstehen, was passiert, und sie gingen dann. In den Wald. Genau, sie laufen in den Wald. Sie laufen ganz tief in den Wald. Very fast. Der Esel, der Hund, die Katze und der Hahn. Hahn bedeutet Burga. Okay, Koch. Essen und trinken und essen. Essen und trinken und essen. Also das zeigt eigentlich. देखो लैंग्वेज में भी रिपीटेशन कभी कभी होता है मतलब वो भाव को प्रकट करने के लिए। अब एसन und trinken ही काफी था। एसन und trinken und essen मतलब मस्ती से खा रहे हैं बस वो। und essen दो बार लिखा है इसमें। essen und trinken und essen, right? Gute Nacht, sagt der Esel. Ich gehe jetzt schlafen. Der Esel legt sich in den Hof. Hof, घर का जो बीच की जगह है, Hof, यार्ड, कोर्ट यार्ड है, उसमें खुद को एक साइड में लेटा लेता है। Liegen, sich liegen, in den Hof. Der Hund legt sich hinter die Tür. दरवाजे के पीछे कुत्ता। Die Katze legt sich neben den warmen Ofen. Ofen, चूल्हा। Warmen Ofen. Oven. Ja, der Ofen. So, neben den warmen Ofen. Akkusativ, weil legen ist Akkusativ. Und der Hahn fliegt auf den Balkon.
and he is sitting there now. He flies in the balcony, auf dem Balkon. Gute Nacht, rufen die vier und schlafen. Und jetzt, es ist Mitternacht. Mitternacht, midnight, 12 o'clock around. Es ist Mitternacht. Die Räuber schlafen in dem Wald. Now robbers are sleeping today in the jungle. Schlafen, नींद तो कहाँ आई उनको सर्दी में, उनकी तो आदत घर की है. Schlafen, nein, die Räuber schlafen nicht. Im Wald ist es nicht warm. Im Wald ist es kalt. Und die Räuber haben Hunger, sehr großen Hunger. Jaromir, sagt der Räuberhauptmann, उनका भी सरदार, डाकुओं का सरदार, Räuberhauptmann, मैन पर्सन, सरदार मतलब डाकुओं का. Kannst du schlafen? Jaromir, अरे यारोमीर, नींद आ रही है तेरे को? Nein, Herr, नींद करता. Nein, Herr Hauptmann, sagt Jaromir, ich kann nicht schlafen, ich friere. Frieren, Yeah, freeze होना, सूजना, Yeah. ठंडना, ठंड लगना. Ich friere, I am freezing. Und habe Hunger, Jaromir, sagt der Hauptmann. Es ist kein Licht im Haus und es ist still. दूर से देखा, घर में लाइट भी नहीं दिख रही और लगता है कुछ नहीं है वहां, चलते हैं वापस. Es ist still. Geh leise ins Haus. Die anderen sind hier, okay? Die anderen gehen nicht. Nur eine Person geht. Sie lassen ihn gehen. उसको भेजते हैं. Lassen, देखो. Lassen मतलब खुद नहीं करना, दूसरों को करवाना. Sie lassen ihn gehen. Die sagen, geh. Ja. Geh leise ins Haus. Und wir kommen bald nach. हम भी आ रहे पीछे पीछे. तू चल. Ja, Herr Hauptmann, sagt Jaromir, der Räuber geht in das Haus. Akkusativ. Geht in das Haus. Akkusativ. Motion. Gehen. Der Räuber geht in das Haus. Es ist sehr still. Es ist sehr finster. Er will ein Licht anzünden. Anzünden? बत्ती जलाना, आग लगाना, चला आग जलाना. Er will ein Licht anzünden, एक लाइट जलाना चाहता है. Er nimmt ein Streichholz, Matschig. Er nimmt ein Streichholz, das Holz, das Streichholz, Matschig, Matchbox, und geht zu dem Ofen. And he goes there to the oven. वहां कौन है ओवन? Katze. Da ist noch etwas Feuer. अरे यहाँ तो ऑलरेडी कुछ तो फायर है, ज्यादा जलाना नहीं पड़ेगा. Feuer? Nein, es sind Katzaugen. आग नहीं है ये, बिल्ली की आंखें हैं. Katzenaugen. Die Katze springt auf. Aufspringen. जंप मारती है, झपटा मारती है. Sie kratzt den Räuber in die Augen und beißt ihn in die Hand. Kratzen. Kratzen का मतलब जरूर जाना. गुस्से में नाखून से नोच लेना. Scratch. जी kratzt den Räuber in die Augen, आंख पे झपटा मारा. Und dann beißt. Beißen ist to cut, bite. Cut. काट लिया उसको. कहां पे? In the hand. Hand. Sie kratzt den Räuber ganz furchtbar. Terribly, very badly. Furchtbar. Badly.
Der Räuber schreit und läuft schnell hinaus. Schreien, चिल्लाना, बचाओ, Hilfe, also geht hinaus aus dem Haus. Kommt an die Tür. But अभी कहाँ गेट पे, अभी तो गेट पे ही आया है. Hinter der Tür liegt der Hund. Packen, beißt den Räuber ganz furchtbar. वहां पे आते ही उसने काट खाया उसको. Furchtbar, very terribly, badly. Ganz furchtbar, tief in das Bein. मांस निकाल लिया टंगड़ी का. Bein is leg. Tief. ढूंढ ही रहा था ये कुछ खाने को. क्या? Tief, deeply. Der Räuber schreit und läuft in den Hof. Hof, घर के यार्ड से होता हुआ भागा. Der Esel springt auf. वो वहां पे गधा जो था वो जंप मारता है. Und kickt den Räuber. और गधे की लात तो आपको पता ही है. Kickt den Räuber. Kickt den Räuber ganz furchtbar, very badly. Leg. Der Räuber schreit Hilfe. Der Räuber läuft so schnell kann. Der Hahn sitzt auf dem Balkon. Hahn sitzt hier. Kräht dreimal laut. Kikeriki. So, der Räuber läuft schnell in den Wald. Läuft zu dem Hauptmann. गलती से Haupter नाम ऐसे गलत. Hauptmann. Der Hauptmann, this is the right word. Der Hauptmann fragt Jaromir, was ist los? Du bist ganz weich. Warum schreist du so laut? क्या हुआ? Jaromir sagt. Und Jaromir sagt, so ist es hier. Ich habe sowas gesehen, erlebt. Jaromir sagt, Herr Hauptmann, das ist furchtbar. In dem Haus sitzt eine Hexe. डाकण है इस घर में तो. Witch है, Hexe. Die hat mir ganz Gesicht zerkratzt. देखो मेरे मुंह का क्या हाल किया. Zerkratzt, scratch, झूठ लिया. Vor der Tür steht ein Mann mit einem Messer. गेट पे एक आदमी चाकू लिए खड़ा था. इतने अच्छे से काटा तो जरूर चाकू से काटा होगा. Mit einem Messer. Hat mich in das Bein gestochen. देखो चाकू भी मेरी टांग पे मारा है. Im Hof liegt ein Riese. Riesen मतलब होता है मॉन्स्टर. और ये हॉफ में तो कोई मॉन्स्टर था बहुत बड़ा, कुछ पता नहीं क्या था. Der hat mich geschlagen. पीटा उसने मुझे. Monster. Geschlagen. Und auf dem Dach sitzt ein Richter. और ऐसे लगा मुझे तो कि छत पर कोई. रिश्टर का मतलब होता है जो सजा सुनाता है ना, जज. मुझे तो ऐसी आवाज आई. क्या बोल रहा था वो? Bringt den Räuber her. Bringt den Räuber her. Darum bin ich gelaufen. मुझे तो ऐसे सुन रहा था, इस डाकू को पकड़ के लाओ, डाकू को पकड़ के लाओ. ऐसे सुना मुझे. हम तो चोर हैं और हम तो जज से डरते हैं. ऐसी भाषा बोली उसने. Der Hauptmann sagt, es ist besser, wir gehen nicht mehr in das Haus. It would be better if we don't go in that house again. Ja, sagen die Räuber, wir gehen nicht mehr zurück. Der Hund, der Esel, der Hahn und die Katze sagen, hier ist es schön und gut. Und hier diese alle vier fühlen sich gut. Das Haus ist warm. Wir essen und trinken. Wir sind nicht mehr traurig und müde. Wir gehen nicht nach Bremen zur Stadtmusik. Wir bleiben hier im Räuberhaus. Wir machen hier Musik. Graufeld spielt die Harfe, Packen trommelt,
der Bartputzer und der Rotkopf singen und alle singen, wir sind die Stadtmusikanten. Wir sind die Musikanten und sind im Räuberhaus und kommen auch die Räuber, wir treten sie hinaus. Also जो haben dann अगर वापस से आए तो मार भगाएंगे, ये गाया उन्होंने. Also das ist dann die Geschichte. Welche neue Wörter habt ihr gelernt? फटाक से कौन कौन से नए वर्ड्स आपने सीखे तुरंत बताओ. Ich würde das auch dann fragen. Diese Wörter. Ich frage diese Wörter. Rocken. Ein nach dem anderen.